Das hätten wir wieder einisch. Ja, ist es recht so? Darf ich noch das Frixion machen? Ja. Ja. Das Birkenwässerli. Ja, ist in Ordnung. Ja, das ist dann gut für den Haarwuchs. Ja. Dann kommen Sie dann wieder. Was stinkt denn da so nach Schnaps? Na, ist der Herr da? Findest du noch? Entschuldigung, Kari. Ja, der Schnaps verrutscht. Komm, führen. Den tun wir schnell ein bisschen abwaschen. Das Zeug. So. Jetzt wieder hinten. An dir geht's. Ja. Ich möchte dich mal entschuldigen. Ja, Blödsinn. Ich will meinen Freunden nur beweisen, dass ich keine Angst habe. Hä? Dass die nicht verrückt sind über mich. Hä? Wir zwei sind doch Witzbolde, die nicht wegen jedem Sprüchli in die Luft springen. Hä? Rasieren. Ja. Die Angst ist eine furchtbare Sache. Wenn ich so eine aufgestaute Wut immer habe. Und werden sie nicht los. Guten Tag. Ja, grüß dich. Das ist aber nobel von euch, Herr Nationalrat, dass ihr wieder kommt, trotz allem. Ja, schon recht. Ich muss doch nicht zu lang warten, oder? Nein, ich muss noch schnell den rasieren, das geht im Hui. Der hat nämlich keine Angst. Der kann der Fleisch aber wenn ich will. Ja, hä? wissen Sie, so Und die ein anderen sind nur das zum ist Zuschauen da. Dann ist Das Fetzi Jetzt Wasser ist nicht. Ja, der dann ist das Tagblatt. Steht alles drin von der Session, falls das verschlafen Das habt. ist gut. So. Die habt also keine Angst. Vor was sollte ich auch Angst haben? Weitermachen. Ja, stellt euch vor, man liest halt so Geschichten. Gerade kürzlich hat in Australien ein Coiffeur einen Kunden rasiert, der ihm gesagt hat, er sei ein Neger oder ein Jude, was weiß ich. Und dann hat er einen Anfall von Wut bekommen. Und ist, was gibst, was hast, gestolpert. Über ein elektrisches Kabel, hat er gesagt. Und die Gurgel ist ab gsi. Ich glaube sogar der ganz Gring. Erzählt doch kein Kabis. Nein, ich hab Angst. Die hat keine, ich weiss. Aber ich, wenn ich jetzt über das Kabel stolpere, hä? Was hat er gesagt über mich in der Wirtschaft? Hasenscharteneck. Ich rasiere mich nicht. Aber lass doch, Kari. Mein Name ist Tellenbach. Ich weiss, ich bin anders als dir. Ein bisschen. Aber ihr alle sind hier nur ein bisschen anders als ich. Und trotzdem meint ihr, die seien etwas Besseres. Das ist es eben. Und darum habe ich Angst, ich rutsche. Seht ihr, wenn ich zittere? Was heißt denn, ne? Hier. Das beruhigt. Hören Sie, jetzt warte ich schon zum zweiten Mal und Sie laufen einfach fort. Aber seid doch auch froh, Herr Oberst. Wenn ich jetzt ein Rasiermesser in die Hand nehme, gäbe es doch nur ein Haupt voll Blut und Wunden. Sie müssen nicht meinen, dass Sie das mit jedem machen können. Mit mir nicht. Merken Sie sich das. Ich fordere Genugtuung. Einverstanden. Ich schlage euch vor, wir schlagen uns Gringen ein. Oder duellieren es. Ja, wir duellieren es. Auf Pistole. Angesicht in Angesicht. Morgen Morgen um 6 Uhr auf dem Schänzli. Und Sie kommen. D'accord. Und falls Sie dann ein bisschen später sollen kommen, könnt ihr nur mal verschiessen. Kari, Kari, lass sitzen. Bleib doch da. Das ist ein Tonnenzeug mit dem. Immer lädt er mich im Seich. Aber Bitte, Herr Nationalrat. Ah, du. Ja, ich hab zum Kopf für Huber wollen, aber da hab ich Durst bekommen. Ah, und jetzt hast du kein 50 mehr, hä? Ja, aber nur für den Schnaps. Nicht, dass der Huber zu weich wird von meinen 50. Und ihr seid da. Der Automatische aus dem Deutschen Reich. Ja, also bitte, lassen Sie mich in Ruhe. Ja, bitte, bitte. Der. Jetzt habe ich auch so eine Automatisierung eingeführt. Einer, also da mein Freund, bestellt, wir saufen es und sie zahlen. Alles Hand in Hand, ganz fix. Komm, Stromer, bestell. Soll ich? Ein Liter Rote. Aber den zahle ich nicht. Nein, der da. Arbeitsteilung, weisst? Na eben gut, dann trinken Sie mal einen, was? Hocken Sie doch ein bisschen zu uns. Ja, gern. Natürlich, ja, klar. Wenn Sie gestatten, natürlich. Gern. Guten Tag. Jetzt habe ich Sie zum zweiten Mal eingeseift. Ein drittes Mal gelingt's Ihnen nicht mehr. Wir werden schauen, hä? Wir kommen noch zum letzten Schluck. Mari, noch ein Glas. Reden tun ich mit Ihnen zwar nicht mehr. Aber ich möchte doch Das ist ein noch. Jammer. Die reden so grosse Röhren. Ja, das verbieten wir. Wie der Hauptmann in meiner Rekrutenschule, der mich einmal zur Strafe zu den Auto am anderen Ende vom Schießplatz geschickt hat und ich böse geworden ist, weil ich erst Nacht spät heimgekommen bin. Wieso ist es Nachtsport? Die Autos sind drum weggefahren. Und ich hinten nachher. Die Burgdorf haben sie dann gefunden. Sie sind vor dem Leuen gestanden. Jetzt habe ich doch wieder über Sie müssen lachen. Ja, verbreiten Sie im Deutschen Reich, dass bei uns ein Oberst noch etwas zu lachen hat. Damit hocken zu uns, Herr Oberstnationalrat. Bitte. Gestatten, Oberst Kühnecke. Stärcheli. Freut mich. Hier können wir an den Mond. Aber da dabei bleibt's. Na gut. Wieso denn schießen? Sorry. Excusez. Man hat mir gesagt, der Herr Dellenbach sei da innen im Moment. Das ist legal. Ich sollte mich da ein Briefchen bringen. Von meiner Mutter. Und excusez für die Störung. Adieu. Ui, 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 ui. Dankeschön. Was heisst du? Eine alte Rechnung? Nein, eine neue. Eine neue. Am liebsten würde ich jetzt alle rasieren. Gratis. Und alle drei zur gleichen Zeit. Auf einen Klopf, jawohl. Komm ich schnell rüber. Nein, bleib ich da, dann habe ich nur zwei Stühle. Ich gehe nur schnell die Ware holen. Die grosse Dellenbach Dreierrasur. In 3 Minuten alle tipptopp rasiert. Und für jeden Krebel zahle ich einen Liter. Abgemacht. Einen Moment. Ja. Es regnet mit dem Gesicht. Ein Dreierrasur, neumodisch. Ein wettergrün Eck. Ein Ereignis, ein sportliches. Heute bin ich mit dem Fenster, ja, das läuft mir gut. Komm, hol rüber, komm rüber, komm rüber, komm, ein sportliches Ereignis, ein Dreierrasur. Hopp, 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 hopp. Ja, die grosse Dreierrasur. Aber es ist doch also rasch doch nicht so. Ja, Nationalrat, kannst du nicht. Ja, und so. Ich krieg Zeiten. Ja, ich krieg Zeiten. Ja. Und Sie zum dritten Mal. Ja, Sie haben mich wieder erwischt. Aber wer zuletzt Ja, wir wollen schauen. Sie läuft jetzt nicht. Ich muss noch 3 Wasser reichen. Ich komme gerade wieder zurück. Was ist denn da los? Ah, der Kari. Ich glaube, der hat uns alle eingeseift. Das ist der Gipfel. Muss ich mir das gefallen lassen? Nur weil er will original sein. Scheint mir auch ein bisschen zu originell zu sein. Jetzt soll der Herr mal erfahren, mit wem er es zu tun hat. Bravo, bravo, Herr Nationsrat. Nationalrat. Jetzt ist er jetzt selber dran. Also los. Soll den ganzen Tag Schnee rumlaufen? Also, was ist los? Jetzt wird mal da gucken. Ja, wo ist der Kari? Noch schöner. Warum hat er mich nicht rasiert? Ich kann jetzt nicht auch reinkommen. Nein, ich bin wieder draussen. Immer muss ich wieder raus.